zurück zu The Long Dark im Überlebensmodus hier in diesem wunderschönen Appartement, oder wo wir hier auch sind. Wir müssen jetzt aber trotzdem noch eine Stunde warten. Perfekt. Die tust du gleich weg. Dann schauen wir, wie unser Willi bald beinand ist. 18 Kilo, das ist etwaig etwas zu viel des Guten. Ach so, ja, wir haben ja hier, in der letzten Aufnahme haben wir hier alles hingeschmissen. Iss das mal, mein Junge. So. Wir schauen gleich mal nach draußen. Wenn das Wetter passen sollte. Wir legen das mal ab. Wart ein bisschen. Das Antiseptikum können wir hier herstellen. Das Altholz, wir werden das später benötigen. Sind ja auch wieder 4 Kilo. Wir könnten aber wieder Navigazione Bombone machen, ne? Nicht wahr? Das Buch. Toll. Nähen für Anfänger. Was haben wir noch im Angebot? Im angebotierten Angebot alles ablegen. Genau. Wart ein bisschen. Was können wir? Eine Flechte, wie man sie in den alten Wäldern der nordwestlichen Pazifikküste findet. Und nein, ich räum jetzt nicht zusammen. Nur, dass du's gleich weißt. Da bin ich rotzifrechi. Was? So. Ja. Ich würd sagen, wir schauen mal raus. Haben wir. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ich bin mir nicht mehr sicher. Wart ein bisschen. Magnesiumfackel. Ja, ich weiß, Kenny, red doch mal aus. Ich bin mir nicht mehr sicher. Die Timberwölfe. War ich da schon herin? Nee, gell? Oder doch? Weiß ich nicht mehr. Doch, das haben wir schon ausgeräumt. Die Timberwölfe, kann ich die mit der Geschmackloses Reh. 75 %. Kann ich die mit der Fackel ein klein wenig abwehren oder greifen die gleich an? Das weiß ich nicht mehr. Wir marschieren mal in diese Richtung. Holen alles Holz, was wir brauchen. Denn irgendwie habe ich so den Verdacht, hier in diese Richtung war ja ein Bauernhof, ein etwas größerer. Na komm, Willi, brich jetzt nicht zusammen, ha? Immer wieder mal ein bisschen schauen. My fingers feel numb. Ja, ja. Deine Finger werden taub, dein Hirn schmilzt ein oder friert ein und du kannst nicht mehr denken. Ja, ja, ja. Ich überleg nur gerade, wie die Taktik war bei den Timberwölfen. Das lässt mich jetzt grad mal nicht los. Es ist so ein schönes Spiel eigentlich. Weißt, um es jetzt mal ganz ehrlich zu sagen, ich habe Cold. Just want to lay down for a bit. Na, du brauchst dich nicht hinlegen, mein Söhnchen. Wenn du verreckst, starte ich das Spiel neu fertig, dann bist du wieder da. Weißt, ich habe mit The Long Dark, ich mag es, ich mag die Geschichte, ich mag die Charaktere, aber dieser Überlebensmodus, der ist mir immer noch ein Rätsel. Ich mein, ich mach's wahrscheinlich komplett falsch. Man muss sich wahrscheinlich damit beschäftigen. Idyllisches Tal, Außengebäude. Und ja, wie gesagt, an die Timberwölfe kann ich mich erinnern. Allerdings, ich kenn die Mechanik nicht mehr dahinter. Ich weiß, sie basiert auf einem Moralsystem. Kurzer Blick. Upsi, da kommt ein Wölfli. Mein größtes Problem ist, ich kann mich ja noch nicht einmal verteidigen. I'll be hungry later. Ja, wann bist du nicht hungrig? Ah. Warte mal, warte mal, ist diese Mechanik des Nächtens noch immer so drinnen, dass man sich die Wölfe mit dieser, wo war sie denn jetzt? Mit dieser Seenotfackel ein klein wenig vom Leib halten kann? Bitte berichtigt mich. Alles kenn ich nicht mehr. Ja. There's gotta be something useful in here. Gewehrpatrone, was willst du, mein Guter? Du kannst die Gewehrpatrone nehmen und dem Wolf vor den Latz schmeißen. Das kannst du machen, ja? Ah, das geht nicht. Schade. Du kannst das ja sachlich ausdiskutieren mit dem Wolf. This stuff will come in handy. Bitte irgendwie einen Revolver oder einen Panzer. Irgendwas, mit was ich mich verteidigen kann. Ich hab nichts. Naja, wir werden's probieren. Ansonsten, wenn wir verrecken, scheißegal. Ich trau mich jetzt, diese Kisten nicht zerlegen. Damn, I'm freezing. Ich gfrier da a gleich aa net, du Affe. Okay. Ah, schade, dass ma die, wart a bissel. Never been so hungry in my life. Ja, wann du und dei Frau, ihr zwei seid ja wirklich die Größten. Revolver. Excellent. Das ist wirklich exzellent, ja. Ah, das kann ich jetzt so. Aha, okay. Dieses Notfallset ist wahrscheinlich hier angebunden. Auch interessant, ja. Okay. Wie lang brauchst du? 45 Minuten. Ein Buch. Bitte lasst irgendwo was drinnen sein, mit was ich mich verteidigen kann. Wonder if the owner's around. Das ist gut. Das gefällt mir sogar. Ach so, ja, ich habe ja vergessen, die zwei haben ja, die können ja nicht springen und nix. Und ich habe kein Brecheisen. Es ist ja wirklich zum Erbrechen. I better take this food. Ach so. Okay. Dann schauen wir mal weiter. Das gibt's nicht. Es muss noch ein Gebäude in der Umgebung geben. Wahrscheinlich dort unten irgendwo. Tu das mal weg. 11 Minuten, die habe ich jetzt momentan nicht. Normalerweise müsste ich sie mir ja nehmen. Ach du Scheiße. Kurzen Augenblick. Bartflechte habe ich da. Das Beil habe ich da. Im Prinzip heilen kann ich mich. I could use a drink. Kannst es ja wie deine Frau machen, dir selbst in den Mund brunzen. Ach ja, Junge. Okay. Ah, shit. Ja, ich bin gerade ein bisschen nervös wegen dem Wolf da hinter mir. Verwenden. Wir gehen mal dort weiter. Bam, bam. Boah, diese Trostlosigkeit in der Musik, Wahnsinn. Nur schlägt ja das Wetter auch so schnell um. Das ist ja das Geile dran. Du kannst den Tag, wenn du einen Tag beginnst, du kannst ihn ja nicht einmal einschätzen. Wir gehen hier weiter. Ich glaub, ich bin am richtigen Weg. Nein, nein. Upsi. Weißt was? Wir werden das jetzt mal speichern. Scheiße! Verlassen. Überleben. Neu. Reisender. Okay. Wo war ich grad? Wo war die dritte Episode mit der Astrid? Die muss im idyllischen Tal gewesen sein. Weil ich's grad erwähnt hab, jetzt spielen wir mal wieder mit der Astrid. Das deaktivier ich jetzt alles mal. Ich muss zuerst mal mit den Grundmechaniken zusammenkommen. Und wie du gesehen hast, daran scheitert's derzeit noch ein klein wenig. Kurzen Augenblick bitte. Und sobald wir einen Unterschlupf jetzt gefunden haben, auf die Schnelle, werde ich in den Einstellungen was schauen. Ja, wenn ich nur wüsste, wo ich grad bin. Na, wenigstens ist es jetzt erst früh am Morgen. Da sind sie geringer, des Überlebenden Sorgen. Lauf mal ein bisschen, mein Söhnchen. Ah, da hinten. Ich glaub, das ist die kleine Siedlung, wo wir beim letzten Versuch waren, oder? Und ja, The Long Dark ist und bleibt ein Glücksspiel. In meinem Fall bestimmt. Okay. Zedern, ah, wir haben hier genügend Äste und Stöcke. Wir scheißen jetzt nicht lang umedumm. Ach so, ich hab noch keine Steine für Häschen. Naja, egal. Später lass ich mich euch schmecken, wenn ich nicht wieder draufgehe. Und das mit den Hasen schießen, mit den Steinen, das mag ich absolut nicht. Starting to feel numb. Mädchen, du brauchst eh nichts hören. Warte mal. Hier war die Kirche, genau. Hier war der Friedhof. Wart a bissel, führt uns in der dritten Episode mit der Astrid, führt uns nicht eine Mission hier an diesen Friedhof? So, kurzer Augenblick, ich muss in den Einstellungen was schauen. Eingabehilfen. Vereinfachte Interaktionen. Kampfeingabetyp gedrückt halten. Okay, passt. This is so cold. I just want to lay down for a bit. Brauche ich wieder ein Beil? Mein Gott, na. I'll take it. Wenn du brauchst 'nen Keil, geht dein Pimperl wieder steil. Ah. 6 Minuten nehmen wir mit. Gibt's hier etwas? Nö. Astrid, du müsstest dir ja normalerweise einen abfreuen, ein Beil. Früher, als wir es mit deinem Mann bekommen haben. La, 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 la. La, la, la. Gut, wenn sie nicht feiern will, feier ich. Hätte mir nicht gedacht, dass ich mich mal länger als wie 2 Stunden zu The Long Dark hinsetz, ehrlich. Im Überlebensmodus jetzt mal. Hope nobody needs this anymore. Nö, das glaub ich nicht, Madame. Bretter. 30 Minuten, die haben wir, glaub ich. Ja. Und wie du siehst, warm wird ihr auch gleich. 30 Minuten. Oh. 45 Minuten. Oh. Na holla die Waldfee. Wie das jetzt da hiegeht, ha? Wenn du hast ein Beil. Naja, du kennst den Spruch. Ah. Tja, die hätte ich jetzt fast übersehen, die gute. Okay, ich hätte gesagt, wir richten uns mal in diesem einen Dings ein. Oder in der Tanke drüben. Wenn ich das bloß wüsst. Wo ich mit klein Astrid hätte hingemüsst. Was? Think of fire. Think of hot fire. Yeah. Mädchen. Nochmal. Wie ich es auch schon deinem Mann erklärt habe, kneif die Arschbacken zusammen, lass 'nen Furz, der wärmt auch. This'll come in handy. Ja. Ist ja nur gut, dass hier kein Handy mehr funktioniert. Sehr gut. Gotta warm up somehow. Nö, ich mache keine Sprüche mehr über Fürze. 1 Stunde 30, das ist mir jetzt gerade etwas zu viel. 45 Minuten. Derzeit habe ich diese Zeit nicht. Nö, hab ich nicht. Will ich mir jetzt auch nicht nehmen. Oder wollen wir's uns hier gemütlich machen? Weißt was? Bett. I think I can use this. Skijacke. Weißt was, wir machen's uns hier gemütlich. Toll. So was machen. Wir machen es uns hier bequem. Ja, ich würd sagen, wir werden das hier ausbauen. Cool, coole Sache, Boy. Hier oder drüben? Weißt was, wir merken uns dieses Gebäude mal. So. Upsi. Lass ma, da Moss hat ja gar nichts an. La, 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 la. So. Ja, die wären besser, glaub ich. Ja. Mensch, Mädchen, ich bin ja immer wieder fasziniert von deren Schuhwerk. Wir laden jetzt mal das Holz ab. Das sind fast 7,5 Kilo. Sodale. Herrlich. Ich will mal rüberschauen. Wo war jetzt da dieses eine? Ich vertrau, weißt eh. Ich kann mich erinnern, dass ich hier mit den Timberwölfen recht hartnäckige Auseinandersetzungen hatte. Well, this stuff will come in handy. Für was brauchst du jetzt einen Film, ha? Ja, ja. Kaffee. I'll take it. Ja, sicher nehmen wir das, Mauserl.